So, servus, grüß euch und habe die Ehre, Division 2, neuer Stream. Heit Stretch Goal. Ja, schauen wir mal, wie viele Kisten das wir zusammenbringen. Und ja, da ich gleich sagen, brauchen wir's. Eine neue exotische, ein exotischer Skin. Neue Einstellungen. Bin gespannt. Wo's so geht. Neue Einstellungen im Stream. Sicherer Bereich betreten. Müsste theoretisch ganz gut funktionieren. Ja. Sagt's mir's einmal, ob das alles passt, wenn's einmal mit dabei seid. Dann Ton et cetera bla. Ich hab das alles so ein wenig neu aufgesetzt. So, was haben wir denn da? Ach du Scheiß. Immer. So, was mach ich denn? Ja, Stretch Goals. Das heißt, ich mach eigentlich nichts anderes als wie sonst da. Die Projekte und so weiter. So. Schreiben. Werd aber keinen Ton haben. So. Was wollt ich denn jetzt? Einmal die Map angucken. So, alles ist durch. Kann man schon mal sehen. Den hauen wir uns dann gleich mal um die Ohren. Oh mein Gott. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Black Tusks wurden am NOAA-Büro gesichtet. Sie müssen sich darum kümmern. Ich habe es auf Ihrer Karte markiert. Wo sind sie denn? Da hinten. Schuhe anziehen, ein Schneier. Da ist ein Hund. Servus, Hund. Und einer. Ist es weg oder was? Jetzt ist es weg. Ach, so ein Scheiß. Dann halt nicht. Da hier ruhig. Oh je, oh je. Was gesehen, da müssen wir noch ein bisschen drehen. Zielgerichtete Beute. Anzeigen. Was haben wir denn? Ja, nix da, eh klar. Haben wir halt nicht. Die Einstellungen. Objektiven. Nebel, das ist immer gut. Spezialmunition ist auch nicht schlecht. Ah, keine Regeneration, aber was soll's. Kommen wir von vorne. Aber funktioniert ganz gut, glaube ich, irgendwie. Also. Hier raus. Oh. Ah, da geht's raus. Verbündeter Kontrollpunkt entdeckt. Hat's mir das schon wieder rausgehauen? Da spinn ich jetzt. Los. Da muss ich lang. Husten hab ich auch. Machen wir einen extrem schnellen hier. So. Und der Dani, mein Freund, wieder nicht da. Alter, was geht denn da? Black Task und Outcast und... Bist du bleed oder was? Was? Wo? Schwere Verwundung entdeckt. Wo ist er denn? Da steht noch so e Sau. Scheiße, auf der falschen Seite gestanden. Ich lege einen Köder. System unterbrochen. Nehm mich auseinander. Zugangsschlüssel entdeckt. System wiederhergestellt. So, jetzt müsst ich da wieder uffie. Oh ja. Hey. Die Rüstungsregeneration, das war kaa so schlaue Idee, glaub ich. Bissel einsammeln, ne? Das wird's. Derselbe Dame. Black Task und Outcast. Alle zwo miteinanner, ey. Haben wir so auch noch nicht gehabt. Normal schießen sie sich aber gegenseitig auf, ja, heut irgendwie nicht. Das Gebiet ist gesichert. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. Festgenagelt! Glaubst du nicht, oder? Sitzt der da hinten drin? Geh mal weg da. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Unser scheiß Drohne auch noch daher. System unterbrochen. System wiederhergestellt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wow, Alter. Agent kampfunfähig. Ah, geh weiter. Das waren zu viele. Agent außer Gefecht. Oh, genau. Instant im Arsch. Zeichen bei Agent. Okay. Dazu. Oh Mann. Unverwundbar bist dann aa net. Aber ich muss die Rüstungsregeneration leider. Und kaputt. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Was hammer da? Sich nähernde Feinde erkannt. Wie denn? Zerstört. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. Schon auf dem Weg. Zugangsschlüssel entdeckt. Einen Zugangsschlüssel. Wo ist das Ausstattungsbehältnis, bitte? Unten. Okay. Da nummer. Hier einsammeln. Eine 1860, da schau, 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 genau. Da rennt er rum. Mein Spezl da in Ruhe. Ich muss nachladen. Gut. Von hier könnten wir es schaffen. Von hier könnten wir es schaffen. Ja, mach ich jetzt mal. Dann bin ich wieder am Arsch. Wir sind doch nicht so schutzlos, was? Agent, Sie müssen Downtown West stabilisieren. Er bewegt sich! Hab ich dich! Wer denn? Oh. Treffen sollte man wieder was. So. Oh mein Gott. Eine Munition, das ist lustig. Schon wieder das Scheißding, Alter. Was denn der Mist? Entwicklung. Eine Mistsau. Oh Mann. Was denn? Ding. Aa noch mehr da. Unglaublich dort. Angriff aus unerwarteter Richtung, das hab ich aa noch net gehört. Nochmal eine. Müssten wir da ins Knack? Der. Hinten. Robot. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Verstärkung trifft ein. Sich nähernde Feinde erkannt. Keine Munition. Aua. Der da. Wir verlieren Leute. Wir müssen hinter den Schild! Ja, jetzt kommt sie aa mal. Komm. Schwere Verwundung entdeckt. Ah! Agent am Boden. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Hau en der wieder hin. Hopp, da. Boah. Hab aber aufs Maul. Kurz. Irgendwie kriegt das ganz schön, oder? Is er da der Beste? Dunkelheit, okay. Kommen auch noch mit zwei oder drei? Ausgeschaltet. Granate! Der Feind hat keine Deckung! Jetzt abhauen! Lebensfunktionen kritisch. Nicht, so sehen sie uns nicht kommen. Da drüben, ganz ohne Deckung. Nutzt die Gelegenheit. Das wirst du büßen. Kein Sichtkontakt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wie soll ich von hier aus irgendwas treffen? Wo is er denn? So. Eine. Ach, da is noch so ein Konvoi-Scheiß gewesen, oder? Drum. Oh, das passt. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Was is dein Kampfgerät? So ein Kampf. Zeug einmal mitnehmen. So. Einmal mumpeln. Ohne sie hätten wir das nicht durchziehen können. Ja. Was möchtest du von mir? Wir müssten voll versorgt sein. Oh. Wir brauchen wohl erstmal keine Vorräte mehr. Nochmals danke, Agent. Geschenkt. Aber in da is Skiller Guard. Rüstungsregeneration, aha. Option. 1860 bin ich. Wieder eine. Brauchst, dann kriegst du's nicht. Und jetzt da eigentlich Gefahrenschutz und Waffenschutz. Wenn jetzt die eine tut, dann hab ich weniger Waffenschutz. Insgesamt. Kritische Treffer. Gebot. Mal probieren mit der abgekühlt, aber dann hab ich um so viel weniger Schaden, aber dann. Ja, die Code. Ich kann ja fahren, Dings spielen, Vergeltung. Mal Vergeltung, bitte. Oder haben wir da irgendwo gehabt, eine Vergeltung? Ein, nicht abbrechen. Leiden. Und schauen wir mal, hat er gesagt. Hab ich noch nie geschafft, gell? Nee, ich glaub. Hat's mir aber auf die Backen gehauen. So, wird man's aber dann irgendwann einmal durchziehen können. Die Uhr tickt, Agent. Umzingeln. Was, Schweinebacke? Da muss ich mich von der Seite anschleichen. Ja, auf wieder. Ziel ist ungedeckt. Friss Blei, Agent! Verstärkung unterwegs. Kommen Sie denn? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Other side. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Krieg dich schon hin. Alle ein Sergeant, oder? Und der hier. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Eine Munition, jetzt langt's mer aber dann. Ein Verlust! Hier is er wieder net. Ja. Ah! Keine Kugeln mehr. War doch aa da was. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Was, drei von dene Dinger? Bist du. Glaubst eh net, oder? Großer Fehler, Arschloch! Wo einer? Ich mach den Agent kalt. Mist. Ende der Welt ist fertig. Kommen wir zum nächsten. 7 Minuten. Sollte machbar sein. Hab wieder vergessen, dass ich Kugeln mitnemm. Hammer da giftige Gase? Oh je. Vorsicht, ein Tötungskommando ist in der Nähe. Irgendwo hat sich der hin versteckt. Die Schutzweste ist hinüber. Stehe unter Beschuss. Oh Gott. Bleib halt steh jetzt da. Wo is denn da noch einer? Da steht er ja. Tötungskommando am Boden. So, wieder, da is er. Den siehst kaum, verstehst, aber er haut da einen ins Gnack rein. Schon wieder einer. Boah. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Halt still und nimm das! Wird schon langsam, wird schon langsam. Aber bei 9 Minuten. Oh, von A nach B kemmen mer da irgendwie. Doch, hopp. Ja. So, wo geht's jetzt da lang? Na, wie ist das? Gut, soweit. Hauen alle ab von mir. Wo denn? Ich auch. Ziel verletzt! Ich gehe hinter ihn. Munition! Friss das! Feind von der Seite! Gebe Deckung! Und der Schmerz wird nicht besser! Fertig! So. Verstärkung trifft ein. Macht so weiter! Sich nähernde Feinde erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ich mein, die überhaupt her, die kennt doch gar net dazu. Du bist selber eingeschäumt, so ein Blödsinn. Schwarz geworden! Schleicht euch am Schild vorbei! Schild vorbeischleichen? Sind sie denn jetzt alle? Bin hier festgenagelt! Oh, was jetzt? Dafür krieg ich dich dran! Ey, was tut er denn? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Er ist gleich bei mir! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ziel ist zu nah dran. Bleib da stehen! Ich brauch bald einen Sanitäter. Alter, ich seh nix. Na, jetzt a. Verreck. Gut, doch. Nimm das! Verpiss dich! Fass die Wand an! Die Wand an, mein Lieber, genau. Wo is denn da noch einer? Da sin noch zwei. Die hauen doch ab. Verschwinde! Verstanden. Das ist nah genug. Nähere mich dem Ziel. Hättest dich raushalten sollen. Das ohne ihn schaffen. Das war's mit der Schutzweste. Jo, ich hab's erst einmal geschafft. Is ja gar net so schlecht, das Build. Mit dem Damage machst net, gell? Aber du stehst extrem stabil da, tät ich sagen. Genau da will ich dich haben. Hau doch ab. Das Gebiet ist stabilisiert. Gut. Stabilisiert. Na schau, was hat's jetzt da gegeben? Einen exotischen Behälter, eine kaputte Uhr. Toll. Durchschauen da, so. Was hat's jetzt da? Donner. Die war mal so richtig gut. Kaputt. Nee, was tust denn? Einmal kaputt zerlegen. Wahrscheinlich einen Exot. Und was gibt's? Träger. Gar net so schlecht. Dann ein Rückgrat. Jetzt legen sie uns ab. Gut. Das war's dann. So, bei den Gold-Dinger da. Einmal. So ein wenig Zeit. Hammer, das hammer. Innen ein paar Skill. Was mehr? Regierungsbunker. Ja, wieder Bomben runter. Ja. Er wurde getroffen. Ich lade nach. Ich halte den Rücken frei. Geht das Pumperl wieder in die. So. Ausrüstung kaputt. Der schaut irgendwas. Dann nochmal was anderes probieren. Was? Eng. Lebensfunktionen kritisch. vorbei, oder? Agent fordert Verstärkung an. Michael, ein heroisches Kopfgeld. Knallt. System unterwegs. Oh. Muss ich dann nochmal probieren, ob ich das anders aa machen kann. Aber gut, das, ja. Probier das. Mal anders zusammenstöpseln. Alter, die grillt mich da. Ich geh mal aufmischen. Reg di mal auf da oben, oder? Scheiße, das gibt Ärger! Das rauf, runter, wie? Da. Wo is er jetzt hin? Weg. Alle unten drin. Grad nochmal die, die wo da ins Kreuz fallen, da, die Sackra. So. Ja? Okay. Sind sie denn? Da is er. Kuckuck. Den Schild kriegen wir nicht kaputt. Ja, links, wo kommst denn du her da? Hinter mir, was? Komm, einer. Komm her! Nee. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Die kommen schon wieder da hinten daher. Jetzt halt. Einer nach dem anderen, bitte. Meine Güte, passiert das echt? So, nu. Ich glaub, wir sind hier fertig. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Munition, lustig. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Is der dot? Wie du willst. So. War's das? Das war's. Uno, dui, drei. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Na breili, der Nachschubraum, den ham mer. Bist du des Gspanst, ham mer mich schun widder weg. Bist du deppert. Ich wünschte, es gäbe mehr wie Sie. Ja. Sei Dank net. Jetzt do. Kurier. Jetzt muss ich mol umstecken gehn. Jetzt muss ich mol probieren. Halt ma s Hirn jetzt mol regelmäßig stehn. Pass auf, jetzt hab ich eins, zwei, drei, vier, fünf und der is sechs. Jetzt. Wenn ich was anneres nemm. So weniger. Ah, net aktiviert. Ah. Was hammer do? Hammer noch mit 10 % Elite. Fremdheilung. Status. Was sin die Vorteile? Gruppenmitglieder 10 %. Schaden durch. Schaden durch. Kann ma nix machen. Die hat 100. Scheiße, die hat 110 und is auf Rang 1. Die hat 30, is erscht auf 100. Wo hab ich denn da? Moment. Na, net du. Mei Waffen. Tobi, rostig, Tabula rasa, bla, Aufwiegler. Ey, das kann net sein, oder? Wo is denn? Künstlerwerkzeug. Moment. Aber is wieder auf dem falschen Charakter, das war mal ganz klar. Dani, Han. Agent, wir brauchen Sie in New York. Cleaners in Brooklyn. Wir brauchen Verstärkung. Sicherer Bereich entdeckt. So, jetzt schauen wir mal, wo haben wir denn jetzt? Da is die Lexington, genau. Und wo haben wir jetzt die grad? 77? Ja, muss jetzt das so stehen? Probiert's einmal. Mit dem Set. Kaufen Sie bei mir und Sie haben alles, was Da. Da. In, dann. Agent, wir haben einen Notruf von Agent Hoskins erhalten. Der Agent Hoskins kann mich jetzt brutal gern haben. Weil ich da was umbauen muss, tun sollte. Ei, oder? Eigentlich sollt ma da Hardcore spielen, gell? Weil so viel Klumpes du jetzt da kriegst, das spielst du im Hardcore eigentlich nicht. Sicherer Bereich betreten. Agent braucht Verstärkung. So, jetzt probieren wir das einmal. Nehmen wir da mal die Lexington. So viele Dinge. Nice. Apartment. Stumpfe Kette. Und Mutprobe. Hat sie das nicht zugeschmissen? Aufwiegler, hab ich auch noch nicht gelesen. Eins immer. Die falsche. Bin ich jetzt bescheuert oder was? Hab's doch grad noch in der Hand gehabt. Glaubst du das? Ja, Army Lexington, das is klar. Aber ich hab eine mit 4000. Ja, die hat jetzt 110. Die andere is auf 30 hat. Hör mal mit der da. 42 Schuss im Magazin, die andere 70. Da wär wieder mein Nachladen fertig. 50 Magazin. Aber schwächer. Wird wurscht, glaub ich. Das reißt jetzt nicht viel aus, oder? So. Minenfeld. Hier. Ja, gute Frage, nächste Frage. Rangaufstieg. So. Overlord-Ding schon mal und einen Bonus, einen Patch. Der Patch is schon wichtig. Unbedingt, muss ma haben, gell? Und da das andere Kasperl-Ding, das da hab ich auch gekriegt und weiß nicht für was. Trophäe da. So, jetzt sind wir mal bei der Musi. Das, die zwei Sachen, was hab ich da eingestellt? Was haben wir denn? Das passen? Sollte eigentlich annähernd 90 % haben. Ah, 80. Genau 80 %. 2 % unterschlagen, Alter. Wenn ich die rein tue. Schild reinklatschen. Rüstungsregeneration. So. So. Sturmgewehr. Okay. Prozent Waffenschaden auf der Seite ab. 15. Eine Tour, wo haben wir? Ist noch was. Ja, da muss drin sein. Echt nicht nur so schlecht gewesen. Da ist noch einer. So. Doch jetzt mal auf Roboter und auf die anderen Kasperl weniger Schaden. Weil ich hab den Techniker nicht. Und dann ist noch schlechter, weil ich das Schild nur auf fünf hab. Sehen wir jetzt gleich, wie sich das spielt. Renne ich schon wieder hin? Vielleicht. Oh, macht aber. So, immens viel mehr Schaden. Das ist nice. Ein Hund oder mehrere. Okay. Is jetzt gar net so schlecht, wie ma noch. Is besser. Das is a Dicker. Schauen ma, wie lang das ma für den brauchen da. Okay, gut. Ist gut, kommt in die Suppe. So, jetzt da is Zipfelklatschel. Lass du das sei jetzt dann. Is der Modifier gar net schlecht, oh, bitte so ein Ding. Spezialmunition. Gepanzerter Feind erkannt. Ich hätte ihn aufhalten sollen. Wie gefällt dir das? Du. Besser nicht noch mal getroffen werden. Gut. Ja, is doch, geht doch. Verstärkung trifft ein. Sich nähernde Feinde erkannt. Na los, packen wir's an! Da schießt ma da schon wieder von der Seite da ins Geletsche. Und das. Wird jemand leichtsinnig? Net leichtsinnig. Keine Munition, toll. Ja. Wo is er denn? Oh. Is net. Das liegt gleich in Trümmern. der ab, oder? Doch, bleib halt stehen, Mann. Alter. Ich über nix. Wo hammer denn da? Da is aa noch einer. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Da ist was. So, und dann machen wir da weiter. Wenn die net über abhauen daten da, gibt's die irgendwann mal. Ich geb Deckung. Kann mich nicht bewegen. Oh. Gestorben. Auf filmreif. Is gar net so schlecht, glaub ich, so. Ja. Alle in Ordnung? Gehen wir nach Hause. Gibt's jetzt da so? Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Gar net. Kopfschussschaden. Net. Sturm. Was zum Bringen, was zum Saufen und was zum Schrauben. Braucht man mehr, gell? So, jetzt kann ich euch aber leider net helfen. Ich muss auf die Toilette, sonst steh ich im Wasser. Komm gleich wieder. Geht das net? Verbündeter Nachschubkonvoi erkannt. So, bin ich wieder. I'll be back. Muss aa mol sei, das hilft net. So. Muss ma aufmache. Hammer jetzt da eine Gruppe? Mal nachschaue, ob ma da schon was gekriegt han. Das beugt sich schon gscheit, oder? Halt mal das ein, oder mach ich da was falsch? Jetzt. Die Nachschublieferung, das hab ich eh schon gehabt. Irgendwie mach ich da irgendwas falsch, glaub ich. L? Dauert ewig. Okay, falsch gelaufen. Wie immer. Mitsamt em Navi noch verlaufen. Jetzt aa net weiter. Kreuzfeuer. So, jetzt aber. Beeil dich! Ich brauch dich hier! Da drüben, hinter der Deckung hat sich was bewegt. Verschwindet von da! Der fröhliche Bob braucht Hilfe. Steht denn der? Da ist das. Das ist nicht schlecht. Wo kommst denn du her? Gut. Epa. So, Join Point, so, Hunter Join Point. Chink. Gibt's da noch? Gut, Hans. Hau doch ab. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, da kemmen lauter Lila, gell? Zugangsschlüssel entdeckt. Der Zugangsschlüssel, da is er. Alles. Hast du dich verlaufen? Ich hab mich net verlaufen, du. Fakt ist doch, dass nur die True Sons bereit sind zu tun, was getan werden muss. Wo kommen Sie her, bitte? Ah, da. Draußen wollen sie gegen uns aufhetzen und sagen, dass wir schlechte Menschen sind. Aber die einzigen, die dabei zusehen, wie die Welt sich selbst zerfleischt. Zugangsschlüssel entdeckt. Da wieder. Da. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Vorgang fortgesetzt. Kommt da irgendwann. Ach, jetzt können wir uns da hinten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Passt, oder? Ja. Ich glaub, ich bring noch mehr an da, die Dinger. Was soll ich machen, gell? Zubomben. In Brand setzen. Hörst du auf? Der haut auch wieder ab da. Festkleben hab ich noch vorhin vergessen. Schwer gepanzerter Feind. Eine Munition, das ist klasse. War überall im Nahkampf. Über die Seite. Feind ungedeckt. Oh nein. Wir haben einen Verlust. Willst du mal was sehen? Schau, da was, schau. Au, au, au. Na. Da. Machen die Kasperl da. Scheiße, ja, legen wir los! Wir werden flankiert! Da mal hinlegen und sterben. Warte mal, mach einmal vor, wie das geht. Ach, so geht das. Na, es schaut unbequem aus. Zurück mit dir! Scheiß Division-Sau! Scheiß Division-Sau, sagt er. So, wo ist da eine Kiste gestanden? Ich glaub, da oben. Hä? Wo waren die Munitionskisten? Die war doch da irgendwo. Da drin, oder? Einmal Munitionskiste, bitte. Einmal Signal. Verstärkung unterwegs. Kommen Sie denn? Sich nähernde Feinde erkannt. Von was für eine Richtung kommt ihr denn? Da ist nix. Hä? Was? Buh. Boah, uncool, oder? Scheiße, ich muss nachladen. Kannst du gleich sparen. Legt sie um. Ja, mach ich. Lass das schön bleiben jetzt da, gell? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Greif uns an! Ja. Oh. Gib mir Deckung. Na. Boah, Alter. Winter. Holt schon was aus, das Set, oder? Und Damage ist auch nicht so schlecht. Natürlich nicht so gut wie im Full Red, ne? Geht schon. Eigentlich schon stärker, aber dann halt's ja nix mehr aus. Ja, falsch. Arsch geschossen. Super. Eclipse Treibstoff. Na, Ellipse. So, da hammer nix. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Da hammer Polizeivision. Kammer da. Aha. Was? Visionario von des? Maximale Reichweite. Oh, wo hab ich den? Wechseltempo. 150 sind dann. Einen Wechseltempo. Wo hast drei? Oida. Das ist auch nicht. Aber wenn ich jetzt das hab. En Arsch. Szenario. Oh ja, ein. Was war denn das jetzt für ein Visionario-Teil? Hab ich jetzt das gekriegt oder was? Na, da ist eine Maske. Hammer jetzt da 55? Gut, so warten wir dann da auf 60. Da macht man natürlich schon höher, aber davor ist er dann. 10. Eins, zwei, drei. Die rote. Und zwei blaue. Oh. Zwei blaue. Füllt eine tut im Fall weniger. Mehr Rüstung. Ah, irgendwas macht das falsch, gell? Das ist Boah, was nimmer denn da, Leit? Was darf's denn des nemmen? Rüstungsregeneration hat der drauf. Und mehr Lebensenergie. Ja, und ich glaub, dass das gar nicht so schlecht ist. Ja, ein bissel. Wenn ich's nicht probier, weiß ich's nicht. Das da. Oh Mann. So, jetzt müsst ich aber fast auf. Und jetzt da hin. Elite 80, das kann nimmer stimmen. Eins, 10, 20, 30, 40, 60, 80, 2, 4, 10. Ja. 2. 94 müsst. 94 müsst ich haben und nicht 68, 80. Um da wieder mit dem Zählen. Was haben wir da? Gar nicht. Da, was war da in der Nähe? Nix. Oder nicht so dick ist. Ich hab schon viel von Ihnen gehört, Agent. Echt? So viel von mir gehört hast, das ist immer gut. Hoffe nur positiv. Ein Reh. Platzschuss. So. Hello, everybody. Der gehört mir. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Achtung, Granate! Wo sind sie jetzt alle? Zielobjekt ohne Deckung. Meine Schussweste ist nutzlos. Verbündete getroffen. Wow, der kommt mir viel zu nah. Gar nicht. Der ist noch gar nicht voll. Was? Wo denn? Das ist gar nicht so schlecht jetzt da. Hast du mich? Jemanden? Einen? Lol. Ganze Herd. So, jetzt. Wo is er denn? Die sind bedient. Wir müssen sie jetzt abwehren. Geisel gerettet. Oh, da fallt mir grad was ein. Wo is denn der? Danny Weaver hat freier Feierabend. Wo is der Dings? Da is er. Jesse Mendoza. Mendoza. Rennen mer mal schnell zum Mendoza und schauen mer, was mer der hat. Casey Mendoza. Ja. Wie läuft das total stabil halt. Weiß auch nicht, warum. Text. Duschen mer mal zum Casey Mendoza. Und da was? War mir grad so, als hätt ich ein Funkgerät gehört. Die öffentliche Hinrichtung. Ja? Okay. Wo denn? Shit. Bin kurz raus. Entschuldigung. Wo sind sie denn jetzt alle? Wo schießt denn hie? Ah, da kommt eins. Wo steckt denn die Sackrotte? Da is er! Sich nähernde Feinde erkannt. Geh mal, das seht ihr ja. On the other side. Wow. Tut mir jetzt irgendwie nicht wirklich weh, oder? Cool, dahin. Oh, mal Feuerpause. Okay. Agent braucht Verstärkung. Wir haben's geschafft. Gehen wir nach Hause. Gehen wir nach Hause, genau. So. Agent, der Feind dringt nach Southwest vor. Jetzt haben wir schon wieder eine Vergeltung. Muss erst zum Casey Mendoza. Mal schauen, was der so vercheckt. Er is wieder im letzten Eck. Wieder so? Ja, das passt. Play the role, play the role. Fast Überrollkommando. Das Snitchy Bitchy. Irgendwo da hinten. So, wo is er denn? Der Kathy Mendoza. Was hat er denn? Denn was? Immer ein Vergnügen, Agent. Dienstleisterhandschuh. War net so schlecht. Dann die Schildsplitterer. Wechseltempo. Jägerkiller, der is Schrott. Zumindest falsch. Vielen Dank. Bemessene Montage. Es is wieder. Zusammendrängen gewährt einen Fertigkeitsrang für jeden verbündeten Agenten innerhalb der Reichweite von Drohnenstock oder Smart-Deckung. Auf Fertigkeitsrang 6 und mit mindestens einem verbündeten Agenten in Reichweite von Drohnenstock oder Smart für 4 Sekunden erfolgt die Überladung für 15 Sekunden, Cooldown 40 Sekunden. Mörser und gegnerische Fertigkeiten in Reichweite von Drohnenstock, Smart-Deckung werden zerstört. Alter. Das is ein Pullistricker einfach. Nee, da muss ich mich jetzt da net beschäftigen. Außerdem schon wieder so Lebensenergie, was haben wir da noch? Der hat ja nur Scheiß, Schande. Ja, wenn's dich du gfreist, ich net. Scheiß. Dann Danny Weaver. Ah, da muss ich wieder Kisten aufmachen, weil ich was kommt. Irgendwo kann man ja die Kisten nachschauen, wie viel das man jetzt letztendlich hat, weil es zeigt immer grad 99 plus an. Ich glaub, ich muss schon 3000 Kisten haben oder so. Gefühlt auf alle Fälle. Ein Reh, guck. Oh. Am Freund. Deppert, Kopfgeld. Ein Hund, zwei, drei, vier. Ein Wolf. Ohne Granate, Renate. Das wird nix. So, jetzt gehen wir mal Kopfgeld machen. Ist das wieder, wo man so weit rennen muss? Ja, logisch, da hab ich schon wieder das. Aber hallo. Ja? Alle tot. Das is gewohnt, wenn der so schnell lauft. Geht denn da schon hin, wir haben da Millionen Leut. Oh, ein Dicker. Und der Dicker. Das is aber auch benannter. Oh, da kommt ein Granätchen. Wird zu oft getroffen. Feindliche Sprengfalle entdeckt. Sie haben mich festgenagelt. Was? Notfallknopf. Wo kommt denn der her, Alter? System reaktiviert. Aber wieder keine Munition mehr. Leck mich doch am Arsch. What's this? Schwere Verwundung entdeckt. So. Brauch ein Pflaster, das hat jetzt nicht funktioniert. Aua. Aha. Ihr wisst, was zu tun ist. Also los! Verstanden, Sir. Gottverdammt! Verdammt, so viele Kugeln auf einmal, gell? Und alle für dich, mein Freund. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Sehr gut, finde ich ja. Geht den Daumen an. Ja, hör auf jetzt da. Da! Von der Seite! So ein Schuss freikommt. So. Bastarde! Ah, da steht er ja. Lass das jetzt das Ding wieder mal an, jetzt hat es jetzt zerlegt. So, haben wir da wieder ein paar Kugeln. Ja. Das Timing hat sich gelohnt. Sowieso, gutes Timing, beste Timing überhaupt. Best Timing ever. Wo ist denn da? Da war doch was. Da drüben. Seht ihr das? Ah, hello. Oh. Das ist Ihr Ziel. Wo denn? Dengelt mir da ständig eine drauf da. Ob ich spinn. Da, wo ist jetzt der hin abgehauen? Da ist er. Ziel erledigt. Gute Arbeit. So, dann noch einer. Ziel gesichtet, Agent. Nochmal ein Ziel gesichtet. Tatsächlich noch ein Bier trinken. Ich sehe wen. Da! Könnte Hilfe brauchen. Echt jetzt? Ist das Ziel? Da hinten. Schnell das neue Magazin laden. Gesehen? Oh. Keine Kugeln mehr. Feindliche Explosivsuchermine entdeckt. Aha. Wo sind die Agents, bitte? Wir haben das Ziel erwischt. Gut gemacht. Danke, dass Sie uns beschützen, Agent. Ja, da muss doch irgendwer hat da mit dem Foxy umeinander geschossen. Oder net? Ich hätt jetzt schon gemeint. Mal täuschen. So, gehn mer mal schnell das ausräumen da, das Zeug. Da is ja irgendwo noch so e Schachtel. Mal. Doch noch irgendwo so e Schachtel, da is. Fallenschutz 30 %. 5.11. Ja, manche Set-Teile, die hab ich irgendwie überhaupt net so richtig auf dem Schirm. Mal wieder voll wo drüber. Also is das aber Projects. Da die Anforderung. Schon wieder e Kist. Ah, der packt da umeinander, oder? Ja, mei. Ah, Ubi Schnarch. Das müsst aa mal so ändern. Heading zu. Tägliches. Was hab ich denn jetzt noch? Jetzt hab ich noch 10 Minuten, da muss ich in die Arbeit. Viewpoint Museum Einsatz. Ja, dann. Den ist. Der Scheiß. Airport. Viewpoint, hallo? Hier. Ja, das ist der Bunker. Ah. Hätt ich dann bald alles abgeklappert. Grand Hotel. Ich darf heit wieder auf München fahren mit meinem Bock. Hab ich begeistert. Wieder. Dann freut's mich so richtig überhaupt gleich gar net. Wie gesagt, Viewpoint muss ich machen. Verlieren die True Sons das Viewpoint Museum, fällt es ihnen schwerer, ihre Truppen zu koordinieren und Propaganda zu verbreiten. Die gesamte Kommunikation des Gebäudes wird vom Produktionsstudio im obersten Stock aus kontrolliert. Finden und sichern Sie es. Feindlicher Funk wird empfangen. Ein feindliches Funkgerät. Feindlicher Funk. Einfach hier reinspazieren. Alle glauben das. Die leiseste Ahnung. Bleib still, warte auf das Signal, dann stelle und töte sie. Wenn ich was weiß, dann is das, dass ich keinen Plan von gar nix hab. Jedes Mal neu, wenn du Alzheimer hast, das ist super. Spielst das Spiel 7 Jahre und denkst dir jedes Mal, ui, das hab ich noch nicht gesehen. bin ich ja. Gut. Das Zeug kann ich vergessen. Ja, es ist kaputt, was? Mach halt da. Ach ja. Wie da zwischen die Treppen durchschießt, gell? Erst einmal, dass das so rum auch funktioniert. Servus. Achtet auf die Flanken! Könnte eine Falle sein! So. Bin ja schon lang ganz woanders. Da bist du noch blinder wie ich, Alter. Ein blinder Ed. Der ist ja noch, ja, wirklich. Noch blinder wie ich. Was haben wir jetzt da? Richtig. Das, was ich brauch, krieg ich nicht, oder? Ist ja gar nicht. Aber ist ganz normal irgendwie. Das Spiel weiß definitiv immer, was ich such. Weil genau das krieg ich dann nicht. Wenn ich sag, ich such die 1860 oder so, ja, freilich. Kann ich 3 Wochen laufen. Erst wenn ich sag, ja, jetzt leg's mir am Arsch, jetzt mag ich nimmer, jetzt such ich das und das, dann kommt's. Heut hab ich's viermal gekriegt. Da, wo ich's braucht hab, da hab ich, weiß nicht, wie oft probiert. Und zirkt's nicht da, also. Ja. Lauft's nicht so schnell, sonst triff ich euch nicht. Aber so wie's ausschaut, lauft der Stream rund, oder? Ich hab nämlich die ganzen Einstellungen ein bissel überarbeitet. Jetzt sollt ma eigentlich ein stabiles Bild ohne Ruckeln haben. Und es sollte eigentlich nicht verschwommen wirken, auch wenn viel los ist. Ein bissel Feedback war nicht verkehrt in dem Sinn. Es sollte eigentlich auch scharf bleiben, wenn man so macht. Was, Feuerfreigabe? Was denn da is? Ein DH-Holster brauchen wir nicht. Neue Nachricht, Moment. Oh, 3:28 Uhr, jetzt muss ich schnell Gas geben. Nur wir beide. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Lernt aus. Verbündete getroffen. Alles abriegeln. Wie krieg ich dich dran? So, jetzt aber. Los, los, raus hier! Das war sicher Wade. Schade, aber er ist nicht unser Primärziel. Gehen Sie ins Fernsehstudio und bringen Sie die Kerle ein für alle Mal zum Schweigen. Seid ihr bereit? Da. Was wollen Sie denn hier? Das Arschloch ist umgekippt. Ein Verlust! Pause! Suchen Sie nach dem Übertragungskontrollmodul. Darüber läuft die ganze Viewpoint-Kommunikation. Wenn Sie es zurücksetzen, dann werden die True Sons ausgesperrt und wir können die Kanäle übernehmen. Bleiben Sie beim Modul und überwachen Sie die nächste Reset-Sequenz. Alle Einrichtungen vor Ort wurden zurückgesetzt oder befinden sich unter SHD-Kontrolle. Unsere Kommunikation steht und die True Sons bekommen nichts mit. Fluktuationen im lokalen Stromnetz erkannt. Kommunikationseinrichtungen offline. Was zum Teufel? Ich sehe zahlreiche Gegner auf dem Dach. Klar. Sie bauen rund um den Funkmast EMP-Störsender auf. Es ist Wade. Er versucht, den Mast zu sabotieren. Ohne ihn kann niemand von Viewpoint aus senden. Agent, gehen Sie aufs Dach. Sie müssen verhindern, dass er den Mast ausschaltet. Elli. Elektromagnetische Ladung entdeckt. Wade verwendet EMP-Störsender, um den Funkmast zu überlasten. Schalten Sie sie aus, bevor der Mast zerstört ist. System unterbrochen. Mit dem aktiven EMP-Störgerät ist Ihre Shell-Technologie nutzlos. Schalten Sie es aus. Strukturelle Integrität bei 75 %. Agent, Sie müssen Wade aufhalten. Wir brauchen diesen Funkmast. Systemfehlfunktion. Kann nicht mehr warten. System reaktiviert. System gedrosselt. Elektromagnetische Ladung verbraucht. Sanitäter im Einsatz. Sanitäter getroffen werden. Hier komm ich nicht weg. Angriff von der Flanke! Okay, die Anlage gehört uns. Das erschwert es den True Sons, sich zu koordinieren und Bullshit zu verbreiten. Sobald der Funkmast repariert ist, können wir die Reichweite unserer Sendungen erhöhen. Hätt ma das auch geschafft. So, meine Freunde, jetzt war's das dann wieder für mich. Ich muss in die Arbeit fahren. Jetzt schauen wir mal, wie weit dass ich gekommen bin da mit der ganzen Gaudi da. Oh, schau her. Ich hab jetzt gespielt, was haben wir, jetzt hab ich 2 Stunden 17 gespielt. Und hab eins, zwei, drei, die hab ich schon abgeholt, vier Kisten geschafft. Also, ich hab jetzt auch nicht irgendwelche Tricks angewandt, dass ich da schneller durchrumpel. Normalerweise, wenn du auf herausfordernd einstellst mit ein paar Direktiven, bist viel schneller, weil du schneller umklatscht. Glaube ich, kommt man das dann schneller leveln, glaube ich. Und natürlich dann explizit auf die, wie soll ich sagen, auf XP-Punkte achten. Ich hab jetzt einfach gespielt, ohne dass ich auf irgendwas schaue, muss ich ganz ehrlich sagen. Und rein einfach beim Spielen habe ich vier Kisten. Die letzte Prestigekiste hab ich jetzt auch grad nimmer da grad. Würd's mich interessieren, was da so außerfällt. Mal die Kiste. Echt neugierig, was da so gibt. Alles abholen. Material. Zwei, ach, leck, das ist ja, nein. So, da kriegen wir jetzt gleich, boah, Bastelmaterialien, das ist auch nicht so viel drin eigentlich. Da nur Scheiß drin. So, was kommt da? Wirklich interessant. Was haben wir da? Zwei SHD, zwei gleich. Ah. Ich will da noch was sagen dazu. Also, ich muss uns Tony recht geben. Rentieren tut sich das jetzt nicht wirklich. Du musst so viel Zeit investieren, dass du die Exotics da außerkreist. Freunde, es ist eine Möglichkeit für jemanden, der wo die Sachen noch nicht hat, relativ einfach zum Spielen. Er muss Zeit investieren. Zeit haben wir auch verbracht, aber ich hab tatsächlich alles richtig erspielt. Und ich hab auch nicht beschissen, gell. Irgendwas ausgenutzt, et cetera. Glühwürmchen Schaden. Kein Schaden. Direkt aufheben. Da noch Hohlspitze. Ich hab bei der Drohne nix, was auf Schaden geht, musst du dir vorstellen. Irgendwie noch nicht gekriegt. So. So, das Bild mit dem, wo ich jetzt gespielt hab. Oh weh. Zeit schon wieder. Hoffentlich stirbst, die brauchen nicht in die Arbeit kommen. So. So. Das ist möglich. Na, da bin ich ja gespannt. Bin ich gespannt. Meine Frau keine Kontakte mehr auf dem Handy findet. Irgendwie im Firmennetzwerk verbunden und seitdem kann sie die Kontakte nimmer sehen. Da muss ich sagen, von ihr aus kenn ich mich nicht so aus mit dem Handy. Also, nichtsdestotrotz, ich danke schön fürs Zuschauen. Mit dem Build haben wir gespielt. Find es jetzt gar net so schlecht, muss ich sagen. Was Neues is jetzt, glaub ich, net, ne? Lauter alte Teile verbaut. Was hab ich da gehabt? Die Werte, glaub ich, 80. Sollte ich auf 90 kommen, der zeigt Schutz für Elite 80 an. Is da a Cap drin, was ich noch net mitgekriegt hab? Kann ich eigentlich leicht probieren, indem dass ich jetzt da, haben die da a Cap ei da vom Elite-Schutz? Den außer. Was tust denn? Da is er. Aber wenn ich den außer tu, immer noch 80. Ah, jetzt. Die haben da Cap eine da. Oh. Okay. Das is ja aber was Neues. Das is doch gegangen bis auf 98 irgendwas vom Elite-Schutz her. Das haben's, jetzt bin ich aber geblättet. Das muss so sein. Weil das sind jetzt, da gingen jetzt 72 Prozent, hab ich noch, ja. Wenn ich jetzt einen Mod rein tue, dann müsst ich ja schon über 80 haben, weil da kommen dann nochmal 12 dazu oder so. 12? Ja, scheiß jetzt da. Da is er. So, 12 dazu. Dann schauen wir, das sind 80. Und weiter geht er net auf. Aha, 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 aha. Das hab ich net gewusst. Weil ich mal Build gebaut hab, 98,8 Prozent oder irgendwie so. Aber Schutz für Elite geht nicht mehr wie 80 Prozent. Mal jetzt klang die, aber dann kann man so einige, da kann man die Masken da sparen. Weil dann hau ich nämlich die andere wieder eine. Wieder die Gefahrenschutz. Waffenschutz. Ah, da muss ich noch mal ein wenig was umbauen, weil sonst is das blöd. Da hab ich jetzt eigentlich, hab ich zwei Mods verschenkt. Kann ich da, da kann man ein provisiertes Teil eigentlich brutal sparen. Und was Gescheites rein da. Magazingröße. Das heißt, der Rüstungsschaden is net. Zum Beispiel. 80. 80 hab ich dann immer noch. Ja, das war mir jetzt selber neu. Alter, da was kommen. So, in dem Sinne, ich wünsch euch was. Vielleicht dann bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.